Blitzt das Sonnenlicht durch, wird von tausenden winzigen Flächen wiedergespiegelt. Wie ein Vorschau bahnt sich der Blick seinen Weg durch dieses strahlende Gewirr. Folgt dem vielfach abgelenkten Licht in immer fernere Tiefen. Setzt es zu kleinen und größeren Inseln mit samtig reicher Oberfläche zusammen. Matte Kreidebröckchen verlieren sich in einer Hulde, glitzernde Holzkohle...